Das Keyboom Rainy Froggy Day Keycap Set bringt mit seinen liebevoll gestalteten Froschmotiven eine ruhige, verspielte Stimmung an den Schreibtisch. Die frischen Grüntöne und sanften Gelbnuancen sorgen für ein harmonisches Farbbild, das sich gut in viele Arbeitsplätze und Gaming-Setups einfügt. Das spezielle MOA-Profil bietet eine angenehme Tastenhöhe und ergonomische Krümmung, was längere Tipp-Sessions spürbar entspannter macht. Durch insgesamt 143 Tasten deckt das Set viele gängige Layouts von kompakten 60% bis zu vollformatigen Tastaturen zuverlässig ab. Die Tastenkappen bestehen aus robustem PBT-Kunststoff, der sich wertig anfühlt und auch bei intensiver Nutzung seine Oberfläche und Farben behält. Die fünfseitige Farbstoffsublimation sorgt dafür, dass die aufwendigen Motive und Beschriftungen klar lesbar bleiben und über lange Zeit kaum Abnutzung zeigen.